Scheiße, ein Ziel noch. Den nemm ich nicht, den großen brauch ich. Der rennt nämlich grad wieder nicht vorwärts. Verdächtiger auf der Flucht. Damien manipuliert die Navigation. Er versucht, mich zu bremsen. Konzentrier dich nur auf einen Ort. Ich klopf mal an. Alter, Mission hat's in sich. Den Kerl schalte ich aus. Fahren Sie sofort rechts ran. Rechts ran, geht grad nicht. Alles blockiert. Voll über links. Stopp, sofort. Ich bremse ihn aus. Oh Gott, schön eingepackt. Wie ein Profi. Ja, der kommt ein bisschen ab. Wir müssen ihn platt machen. Ich fahre ihm in die Seite. Achtung! So, das war der Kofferraumdeckel. Alter. Der zerlegt mir die Kisten. Siehst du, wie smart das Netzwerk ist? Es antizipiert ein Problem. Dich. Und behebt es. Bestätigt. Ein SUV ist auf dem Weg zum Verdächtigen. Ja, Mann, wir haben's. Wobei, wir müssen auch viel lohnen. Sieht aus, als hättest du deine Hackerbraut gar nicht gebraucht. Pass auf, der Virus. Wenn ich bitten darf, ein bissel Beeilung. Mir pressiert ein bissel. Meine Freunde sitzen mir im Nacken. Wir checken ein paar Nebenstraßen. Aber schnell weg, du. Da muss ich grad meine Verfolger abschütteln. Ich schüttel. Ich darf den Mistkerl platt machen? Stopp, sofort! Halten Sie Ihr Fahrzeug an und ergeben Sie sich. Aber hallo. Scheiße, verkehrt abbogen. Hier spricht die Polizei. Da haben wir wieder depperte Helikopter, ha? Sofort an. An alle. Dem Verdächtigen wurde ein SUV hinterhergeschickt. Oh Gott, schön. Er hört erst auf, wenn wir ihn zwingen. Los, rammen wir ihn. Ja, ich krieg mal wieder diesen Helikopter nicht los, gell? Position für ein besseres Schussfeld. Der ist lästig ohne Ende. Vorsicht! Versuch ihn zu drehen. Ein SUV wurde dem Verdächtigen bereits hinterhergeschickt. Anzeigen sind im roten Bereich. Versuch ihn zu drehen. Allerdings hab ich gleich das nächste Problem. Mein Auto kaputt ist. Und da hinten ist eine Sackgasse. Ganz praktisch. Versuch ihn zu kriegen. Anhalten, ich wiederhole. Halten Sie an! Zentrale, Verdächtiger nicht mehr in Sicht. Freunde, wir flüchten. Per Boot. Wir haben schwere Schäden, sind raus. Mit dem Taxi, jawohl. Und wir sausen da links herum. Check die Überführung. Da draußen sind wir zumindest sicher. Die jagen die da bis aufs Blut, gell? Un da fahren mer gleich mal her, dann Radio aus. Jawohl. Schicken wir eine Fahndung raus. T-Bone, ich hab's. Deine Viren sind drin. Okay, dann geht's los. Du musst zurück zum Schwachpunkt, wo wir begonnen haben. Das wird sich für dich öffnen wie... Ach, auch egal. Du hast direkten Zugang zum Satellit. Das ist das Wichtige. Direkter Zugang zum Satellit. Du sagst, das ist der Backup? Und ein bisschen mehr. Sobald du drin bist, drückst du den Abzug. Licht aus, Aiden. Und wenn wir Glück haben und ich so klug bin, wie meine Vita sagt, kannst du Damiens Standort finden. Mehr will ich nicht. Ja, Freunde, angelegt. Un dann flitz ich nochmal da ummi, gell, zum Hacken. Jetzt kemmer rein. Un dann gibt's Saures für den Damien. Für die ganze Plagerei. So, un da leih mer des Auto net aus, weil er davor fahrt. Moment, nimm den da. Pass auf, fahr mer links herum. Un wir waren ja, wart einmal, da drüben. Kemmer da ohne? Schon, oder? Mit ein bissel Mühe geht das schon. Ja gut, park ei. Den Rest kemmer laufen. Okay, Damien, halt dich fest. Wir hacken. Warte, wir sind DedSec. Wir haben dich beobachtet. Ja, was jetzt? Wir wissen, was du tust. Du durchtrennst die ctOS-Leitungen. Genießt die Show. Gib uns 30 Sekunden. Wozu? Wir hinterlassen unseren Code im ctOS. Wenn das System später neu gestartet wird, kontrolliert DedSec die Maschinen von innen heraus. Wir reparieren, was Blume zerstört hat. Wir brauchen nur 30 Sekunden. 30 Sekunden? Keiner erfährt was? Unser Geheimnis? Wir werden die Watchdogs sein. Nein. Davon hab ich genug. Das werden wir nicht vergessen. Moment, 30 Sekunden. Drauf geschissen. Wir hacken. So, pass auf. Wo haben wir den da? Das da unten muss ich freischalten. Pass auf, zwei Stück. Einer noch. Hey, da ist ja ein Serverraum. Die Satellitenverbindung steht. Von hier aus kann T-Bone das ganze System rebooten. Das hält Damien auf. Ich finde ihn. Mein Gott. So, wie schaut's denn aus? Der Reboot erfolgreich gewesen? Schon, oder? Zumindest hammer e bissel Taschengeld gekriegt. Aber hallo. Erreichen Sie Damien mit einem Boot. Moment. Das Boot in der Not hammer da unten. Warum bist du so verdammt stur? Quinn ist tot. Du hast Nicky zurück und Clara? Sie ist dir in den Rücken gefallen. Sie hat geholfen, Lina zu töten. Du weißt, dass es stimmt. Was ist mit dir? Man könnte dich für Linas Tod verantwortlich machen. Ich frag mich, wer sowas denkt. Warum da stoppen? Geben wir dir die Schuld. Soweit ich weiß, war der Merlot-Job deine Idee. Ich mache mir jeden Tag Vorwürfe für den Plan, weil ich dich traf und nicht aufhielt, als ich die Chance dazu hatte. Das passiert mir nicht nochmal. Ich sehe ein Problem, ich greife ein. Oh ja, dieser Rächer. Hab die Zeitungen gelesen. Im Moment sehe ich dich als Problem. Und ich werde dich kriegen. Ja, Mann, Schluss mit dem Gequatsche. Dem reiß ich den Arsch auf. Und der Damien, wo ist denn der? Aha, beim Leuchtturm. Da treibt er sein Unwesen. Aber nimmer lang. Da ist der Leuchtturm. Der einzige Ort mit Strom. Das ist Damien. Ja, Aiden, da springen wir direkt mit dem Boot rein. So, wie schaut's denn aus? Wachposten? Nee, gut. Wart einmal, park ich gleich mal ein. Nicht, dass er mir abhaut. Weißt du noch, als wir das erste Mal unsere Talente kombinierten? Die Pläne, die wir hatten. Wir hatten so viel Elan, aber es war nie wie jetzt. Sieh dich um. Wir haben eine verdammte Stadt erledigt. So, jetzt muss ich da uffie. Ich will da uffie. Ach so, natürlich. Der Servicelift. Okay, Damien. Der Rächer steht vor der Tür. Grad die Frage. Wird bleihaltig? Jetzt verbringe ich meine letzten Stunden auf einem Witwengang. So nennt man die Plattform eines Leuchtturms. Den Witwengang. Wusstest du das? Ich nicht. Passt aber. Es sieht aus, als wäre alles bald vorbei. Du, pass auf, da oben. Komm schon. Raschung. Gibt es eine Rede, Damien? Hast du noch was zu sagen? Jetzt wissen die, wer ich bin. Das war's? Mehr hast du nicht? Hey, fick dich! Sieh dich an! Du gehst über Leichen, um einen Mafiaboss zu kriegen. Glaubst du, das geht in Ordnung, weil dein Ziel, was, edel ist? Du hast mit mir gespielt. Darum geht es hier. Mit dir gespielt? Clara ist auch deine Schuld. Deine Nichte auch. Deshalb hast du deine Familie weggeschickt, oder? Die wissen, was du bist. Du spielst ein schönes Spiel. Trotzdem verlierst du manchmal. Bla, bla, bla. Scheiße, ihr labert vielleicht. Was machst du denn hier? Sorry, Mann. Neuer Auftrag. Schieb sie rüber. Was? Komm, schieb sie rüber. Oh, ihr seid ja lustig. Wisst ihr, ihr beide nehmt alles zu persönlich, das ist euer Problem. Deshalb lief das schief. Ihr könnt hier was lernen, Freunde. Oh, Handy auch. Gib her. Na komm, gib her. Ja, pass auf, das war der Jordi, der Verräter. Jetzt is er fällig. Ja, Mona. Das war's mit Damien. Das letzte Hirn auszublosen. Den Tod nehme ich an. Ich wollte den Tod eines Mädchens wiedergutmachen. Doch das Ergebnis waren nur aufgedeckte Lügen, korrupte Könige und eine kaputte Stadt. Auch ich bin ein anderer. Ich blicke nicht mehr zurück. Bereue nichts. Ich sehe nach vorn. Alles ist verbunden. Das nutze ich, um zu enthüllen, zu beschützen und, wenn nötig, zu bestrafen. Noch einmal. Bürgermeister Rushmore ist tot. Die Polizei hat eine Nachrichtensperre verhängt. Die geleakten Dokumente weisen auf Korruption und enge Verbindungen zwischen dem Rathaus und dem Chicago South Club hin. Beging der Bürgermeister deswegen Selbstmord oder wurde er exekutiert? Heute hat die PR-Chefin von Blume, Charlotte Gardner, Stellung zu den aktuellen CTOS-Problemen bezogen. Uns war immer bewusst, dass unser CTOS-Netzwerk ein lohnendes Ziel für Hacker darstellen würde. Dies wurde zu einem interessanten Härtetest, um zu beweisen, wie robust unser System ist. Wir sind hocherfreut über das Resultat. Unsere moderne Firewall widerstand den schlimmsten Angriffen. In einigen Fällen schalteten die Systeme automatisch ab, bevor ein Zugriff erfolgen konnte. Ihre persönlichen Daten sind weiterhin sicher. Unser CTOS-Netzwerk läuft ab sofort wieder im Vollbetrieb. In einer Welt, in der wir Zeit mit unseren Lieben verbringen, in der Gemeinde aktiv sind und in sicheren Städten leben wollen, hat Blume Industries auf Ihre sehnlichsten Wünsche gehört. Wir befinden uns auf einer Weltreise. Wir machen die Welt zu einer Gemeinschaft. CTOS 2.0. Sie stehen im Mittelpunkt. Die Welt wird ein globales Dorf. CTOS 2.0 macht smarte Städte noch smarter.